In Wahrheit will ich gar nicht glücklich oder zufrieden sein, denn was wäre dann? Eigentlich gefällt mir dieser Zustand, diese Suche. Genau darin liegt der Spaß. Je schlechter es einem geht, desto mehr gibt es, worauf man sich freuen kann. Wer hätte das gedacht? Es geht mir richtig gut. Ich hab's bloß noch nicht bemerkt. Staffel 1, Folge 1 Manchmal bin ich überzeugender, wenn mir die Überzeugung fehlt. Staffel 1, Folge 1 Ich hab Angst, dass wenn ich Luft hole, jemand anderes zu Wort kommen könnte. Staffel 4, Folge 1 An manchen Tagen hab ich Lust, mich von der Gesellschaft Lust zu sagen und als Penner weiterzuleben. Aber dann hätte ich keine Gelegenheit, meine Kostüme zu tragen. Staffel 1, Folge 5 Ich bin ein kleines Mädchen, das im Club der alten Herren spielt. Staffel 2, Folge 4 Ich war auf der Suche nach Gott, weil ich ganz tief in meinem Innersten hoffte, er sei noch zu haben. Staffel 3, Folge 18 Du lebst nur einmal, sei ein Mann! Staffel 1, Folge 2 Ich will dick werden, ich will die Umstandskleider tragen, ich will meine Beine spreizen und zwei Betäubungsspritzen kriegen, den kleinen Wurm zwischen meinen Schenkeln ausspucken und ihn dann an meinen Brustennippeln saugen lassen. Und Papa soll die ganze Zeit dabei bleiben und den Camcorder drauf halten, klar? Staffel 2, Folge 21 Ich bin keins von diesen K-Serra-Serra-Mädchen. Staffel 1, Folge 19 Doei Walde Ich bin zu tief in unserem K-Serra-Serra-Ein Song. Bis zum nächsten Mal. Das ist ein K-Serra-Serra-Sein. Du bist vom K-Serra-Serra-Serra-Perfüllen muss.